Cubase 13 ist draußen und bringt ganz fantastische neue Instrumente, Effekte und Funktionen mit. Wir verschaffen uns hier einen Überblick und schauen uns unter anderem an: die Orchesterinstrumente in Iconica Sketch, das neue Layout und neue Funktionen im Projektfenster und Mixer, 2 brandneue Kompressoren und 2 färbende Equalizer, viele wertvolle neue Funktionen für die Chordpads und im Sampler-Track, ein Plugin zum Abmischen von Gesang mit bis zu 16 Audioeffekten gleichzeitig und außerdem kehrt ein legendäres, beliebtes Plugin in Cubase 13 zurück. In Cubase 13 gibt es so viel Neues zu entdecken, dass ich mich entschieden habe, längere Videos zu einigen der Plugins zu machen, und die erscheinen hier auf dem Kanal in den nächsten Tagen. Und das geht fließend über in eine Einsteigerserie für Musikproduktion. Wenn du also gerade mit Musikproduktion starten möchtest oder wieder einsteigen willst, dann nimm dir gerne ein Abo mit, um keines der Videos zu verpassen rund um Cubase-Bedienung, Komposition bis hin zum Abmischen. Das heutige Video wurde von Steinberg unterstützt und ich freue mich, dass ich dir dadurch all die wichtigen neuen Highlights und Funktionen in Cubase 13 zeigen kann. Na dann, legen wir los! Iconica Sketch ist eine Sammlung mit erstklassigen Orchesterinstrumenten, die in jeder Cubase 13 Version enthalten ist. Sie enthält 34 Instrumente mit insgesamt 140 Artikulationen und ist dabei nur 5 GB groß. Zwischen den verschiedenen Spielweisen, den Artikulationen, können wir mit den Key-Switches unten auf der Klaviatur wechseln. Und die Artikulation finden wir wie immer auch in der unteren Zeile im Key-Editor und können auch hier an jeder beliebigen Stelle zwischen den verschiedenen Artikulationen wechseln. Und dass das auch für Cubase Elements Nutzer verfügbar ist und man damit Orchestermusik, Filmmusik in dieser Qualität komponieren kann, ist fantastisch. Außerdem sind 5 wunderschöne neue exklusive Sample Packs in jeder Cubase-Version mit enthalten. Die finden wir in der rechten Zone unter Loops und Samples. Zum Beispiel Cinematic Electronic. Yeah! Schön. Delikatessen. Welcher Ohrenschmaus erwartet uns denn hier? Trippy! Oh yeah! Und soulful R&B Vocals. The way you talk to me is killing me softly. How I like. Mega, das sind echt viele. Yes. Oh. Schnappen wir uns doch ein solches Sample und schauen uns mal an, was sich hier unten im Sampler Control getan hat. Ich ziehe das Sample rein und wir gucken es uns an. Auf der linken Seite unter Audio Warp befinden sich jetzt hier 3 fantastische neue Spectral-Algorithmen. Okay, sogar eine für Vocals. Das gibt uns die Möglichkeit, die Abspielgeschwindigkeit ganz drastisch zu verlangsamen oder zu erhöhen. Oh. Und wir können sie sogar anhalten, irgendwo im Sample. Das gibt so tolle Möglichkeiten, ein Sample einfach mittendrin im Frequenzspektrum anhalten zu können. Daneben können wir die Formanten shiften nach oben oder unten. Mega. Den gibt's wie gesagt speziell für Vocals, eine Version für alle möglichen Samples und eine High-Definition-Version. Und zusammen mit den tollen Modulationsmöglichkeiten hier drin, zum Beispiel im Shaper Envelope, haben wir die Möglichkeit, ganz tolle Modulationen und Sounds zu erzeugen. Cool. Eins der wichtigsten Voraussetzungen für eine gute Musiksoftware ist aus meiner Sicht, dass der Workflow darin einfach und intuitiv funktioniert, dass wir schnell und leicht die Dinge umsetzen können, die wir immer wieder tun in verschiedenen Projekten. Und besonders bei vielen der grundlegenden Funktionen macht uns Cubase 13 das Musikproduzieren wirklich leichter. Wo wir bisher das Tempo unserer musikalischen Ideen schätzen mussten, können wir jetzt ganz einfach intuitiv tappen und das Tempo wird direkt angepasst. Das ist auch eine sehr geeignete Funktion, um sie über die Tastatur einzugeben. Also unter Tastaturbefehle können wir jetzt auch Tempo vorgeben mit einer Taste verknüpfen, zum Beispiel Ö. Damit also ganz intuitiv einfach mit einer Taste das Tempo vorgeben. Super. Im Bereich Kompositionshilfen hat sich ganz viel an den Akkordpads getan, die wir also in der Lower Zone unter Akkordpads finden. So sehen die jetzt aus in jeder Version von Cubase.
Es gibt viele schöne neue Presets mit Sets an Akkorden, die uns also dabei helfen können, tolle Akkordfolgen zu finden. Und auf der rechten Seite sehen wir die gesamte Zeit den Akkord-Editor, um die Akkorde anzupassen. Oder wenn wir wollen, das Ganze auch als Liste mit benachbarten vorgeschlagenen Akkorden oder als Quintenzirkel. Das macht es also wirklich einfach, spannende Akkordfolgen zusammenzustellen und die einfach per Drag and Drop in das Projekt zu integrieren oder einzuspielen. Die Funktionen für das Verändern der Spielweise der Akkorde sind nach hier oben in diese Zeile gewandert. Hier können wir also zum Beispiel deren Lage verändern. Oder auch zum Beispiel das adaptive Voicing aktivieren, was also die Lagen der anderen Akkorde dann anpasst an der Vorlage. Also hier in den Akkordpads viele tolle neue Funktionen, die uns die Komposition deutlich vereinfachen. Eine Funktion, die ich in Cubase in den letzten Jahren vielleicht 100-mal verstellt habe, ist die Position des Abspielkopfs, wenn man Stopp drückt und wieder Start. Diese Funktion hat jetzt einen eigenen Menüpunkt bekommen, nämlich den Start Mode unter Transport. Hier können wir einstellen, dass der Abspielkopf bei Stopp zur Startposition zurückspringt und haben jetzt sogar die Möglichkeit, zum Beispiel die Auswahl oder den Cycle-Beginn als Startpunkt festzulegen. Damit spielt Cubase jetzt automatisch ab dem ausgewählten Event ab. Beziehungsweise wenn ich außerhalb des Cycles bin, wird beim Start automatisch ab dem linken Lokator abgespielt. Sehr schön. Das ist eine super Funktion, um uns im Workflow viele Klicks zu sparen, dass wir die Abspielposition nicht ständig selbst definieren müssen per Klick hier oben rein. Außerdem ist das Auswahlbereichswerkzeug jetzt auch im Key-Editor, im MIDI-Editor verfügbar. Wir können also hier jetzt einen Bereich selektieren und den zum Beispiel zeitlich verschieben oder auch entfernen. Auch das ist eine kleine Workflow-Verbesserung und tolle Erweiterung für den Key-Editor. Und für Cubase Pro-Nutzer lassen sich im Key-Editor und Drum-Editor ab jetzt mehrere Events gleichzeitig editieren. Wir können die also gleichzeitig hier drin öffnen und sofort hin und her springen zwischen den verschiedenen Events. Noten aus anderen Events, aus anderen Spuren lassen sich jetzt also auf ganz einfache Weise hier hinzufügen und das spart uns jede Menge Klicks beim Fenster schließen und andere öffnen. Cubase 13 hat im Projektfenster einen neuen Bereich dazu bekommen, der uns die gesamte Zeit im Produktionsprozess direkten Zugriff auf den Kanal und die Effekte gibt. Den finden wir ganz auf der linken Seite und der heißt Kanal und der nimmt wirklich wenig Platz weg hier drüben. Der Kanalbereich lässt sich mit diesem Button hier ganz leicht ein- und ausblenden. Und neben dem Lautstärke-Fader, dem Panning und den grundlegenden Kanalfunktionen haben wir hier auch direkten Zugriff auf die Insert-Effekte, die Sends und sogar den Kanal-Equalizer. Der öffnet sich mit einem Klick hier in diesem Fenster und ist weg, sobald wir irgendwo mit der Maus uns außerhalb bewegen. Trag dich tief im Herzen, seit dem Tag, an dem ich dich gesehen hab, Braveheart. Wunderschön einfach und intuitiv, gefällt mir. Außerdem hat der Mixer in Cubase ein fantastisches neues Design bekommen. Sieht wirklich, wirklich schick aus hier drin. Und wir können nach wie vor hier oben über die Einstellungen zuwählen, was wir im Rack hier oben sehen wollen. Zum Beispiel kann ich mir hier wieder die Sends und Insets mit zuschalten und sehe die hier drin. Trag dich tief im Herzen, seit dem Tag, an dem ich dich gesehen hab, Braveheart. Schauen wir uns jetzt die neuen Audioeffekte in Cubase 13 an. Hier hat sich richtig viel getan. Und ganz besonders im Bereich färbende Effekte gibt es wunderschöne neue Plugins, die unseren Tracks Charakter geben. Starten wir zum Beispiel mit 2 neuen Kompressoren und 2 neuen Equalizern. Zum einen hätten wir da Vox Comp, ein wunderschöner neuer Kompressor speziell für Vocals. Manchmal reicht's, wenn du einfach nur da bist, dir die Sonne auf den Kopf scheinen lässt und atmest ruhig. Lass die Stille dein Freund sein, lass deine Gedanken ziehen wie Wolken, lass los. Mega! Das ist ein super Kompressor, um Vocals sehr präsent und dicht wirken zu lassen, ohne dass sie dabei zu matschig klingen oder zu viel an ihrer Dynamik verlieren. Wirklich übersichtlich mit diesen 3 Reglern und wir haben die Möglichkeit für Parallelkompression, können also das Originalsignal zum Komprimierten zumischen, um die Transparenz zu erhalten. Und als zweiter neuer Kompressor ist Black Valve jetzt in Cubase 13 mit enthalten. Ein hochwertiger Röhrenkompressor, der durch seine Sättigung also ganz viel Charakter zum Signal dazu gibt und viel Wärme in den unteren Mitten. Hören wir es uns auf den Vocals an. Manchmal reicht's, wenn du einfach nur da bist, dir die Sonne auf den Kopf scheinen lässt und atmest ruhig. Lass die Stille dein Freund sein, lass deine Gedanken ziehen wie Wolken, lass los. Los, los, Gedanken ziehen wie Wolken, lass los. Los. Schön. Die Stärke der Kompression stellen wir also mit dem Gain- und Peak-Reduction-Regler zusammen ein und können durch Drive hier die Sättigung dazugeben von der Röhre.
Und hier rechts haben wir wieder den Mixregler für die Parallelkompression als Mix zwischen dem komprimierten und dem Originalsignal. Das ist wirklich eine schöne, hochwertige Färbung, die hier rauskommt und ist wunderbar geeignet für die wichtigsten präsenten Spuren im Projekt. Und ebenfalls an legendäre historische Audioeffekte angelehnt sind diese beiden neuen Equalizer, EQ P1A und EQ M5, beide an die Pultec Originale angelehnt. Die bringen ganz viel Farbe und Charakter und Klasse im Sound mit. Wir hören sie uns mal auf dem Masterkanal an. Mit dem linken, dem P1A, gibt's die berühmte Two-Knob-Technik, mit der wir bei derselben Frequenz boosten und gleichzeitig reduzieren. Und dabei entstehen sehr interessante Formen im Frequenzspektrum. Hören wir es uns an. Manchmal reicht's, wenn du einfach nur da bist, dir die Sonne auf den Kopf scheinen lässt und atmest ruhig. Lass die Stille dein Freund sein, lass deine Gedanken ziehen wie Wolken, lass los. Dir die Sonne auf den Kopf scheinen lässt und atmest ruhig. Lass die Stille dein Freund sein, lass deine Gedanken ziehen wie Wolken, lass los. Krasser Unterschied, oder? Und der rechte EQ verfügt über 3 Bänder, das Mittenband können wir nur absenken und das Tiefen- und Höhenband anheben. Manchmal reicht's, wenn du einfach nur da bist, dir die Sonne auf den Kopf scheinen lässt und atmest ruhig. Lass die Stille dein Freund sein, lass deine Gedanken ziehen wie Wolken, lass los. Los, los, Gedanken ziehen wie Wolken, lass los. Los. Von den Original-Hardware-Equalizern gibt es jede Menge verschiedene Software-Emulationen von verschiedenen Audioherstellern und es ist hier wunderschön gelungen und toll, dass die in Cubase standardmäßig jetzt mit drin sind. Und für das Abmischen von Gesang gibt es in Cubase 13 in Pro und Artist ein neues Plugin, das sich gewaschen hat, mit bis zu 16 verschiedenen Audioeffekten, die wir auf den Vocals anwenden können. Vocal Chain. Manchmal reicht's, wenn du einfach nur da bist, dir die Sonne auf den Kopf scheinen lässt und atmest ruhig. Lass die Stille dein Freund sein, lass deine Gedanken ziehen wie Wolken, lass los. Los, los. Bitte was? Also wenn das Plugin das hält, was es auf den ersten Blick verspricht, dann wird Gesang professionell abmischen einfach. 16 modulare Effekte bringen die Vocals hier Schritt für Schritt auf einen durchsetzungsfähigen, hochwertigen Sound. Das ist fantastisch. Dabei werden die Vocals zuerst gesäubert, zum Beispiel mit Filtern, Tonhöhenkorrektur, De-Esser, dynamischem Filter und Kompression. Danach bekommen sie Charakter durch Effekte wie Exciter, Saturator. Wir haben hier unsere Kompressorentypen drin, die neuen. Und auch die färbenden Equalizer finden wir hier. Und zum Schluss werden sie mit Sendeffekten in Szene gesetzt mit Imager, Delay und Reverb. Fantastisches Setup. Diesen Effekt schauen wir uns am Freitag dieser Woche hier auf dem Kanal im Detail an. Vocal Chain bringt außerdem eine Reihe von aufwendig vorbereiteten Presets mit für jede mögliche Anwendung hier drin. Und wir können die Presets ganz schnell für unsere Vocals anpassen, indem wir einfach den Input-Gain hier drüben so anpassen, dass wir im grünen Bereich landen. Manchmal reicht's, wenn du einfach nur da bist, dir die Sonne auf den Kopf scheinen lässt und atmest ruhig. Lass die Stille dein Freund sein, lass deine Gedanken ziehen wie Wolken, lass los. Los, Gedanken ziehen wie Wolken, lass los. Wunderschön. Wenn wir Stimmen mit dem Mikrofon aufnehmen, machen wir das in der Regel auf Monospuren. Hier sind allerdings Effekte drin, die Stereoanteile enthalten. Und zum Beispiel für diese Situation ist eine neue Funktion in Cubase Gold wert, nämlich der Umschalter am Kanal zwischen Mono und Stereo. Wenn wir in Zukunft also Stereo-Effekte auf eine Spur laden wollen, die vorher Mono war, ist das in Zukunft nur noch ein Klick Arbeit. Manchmal reicht's, wenn du einfach nur da bist, dir die Sonne auf den Kopf scheinen lässt und atmest ruhig. Und schon stehen uns die Weiten der Stereobreite zur Verfügung. Vor langer, langer Zeit enthielt Cubase tatsächlich einen Vocoder. Wer sich noch an Cubase SX erinnern kann, kennt vielleicht diesen hier. Und Steinberg hat dieses Plugin neu aufleben lassen als VST3. Und dadurch können wir in Cubase 13 Synthesizer sprechen lassen. Cubase 13 enthält seinen Vocoder, an den schauen wir uns heute an. Ja, der Vocoder braucht also das Signal von meiner Stimme über das Mikrofon und zeitgleich die Noten, die ich hier auf dem Keyboard einspiele. Und die werden in diesem Vocoder an einen Synthesizer geschickt. Und diese beiden Signale werden hier zusammengefügt. So klingt das. Dafür laden wir den Vocoder am besten auf der Spur, auf der unsere Stimme liegt, als Insert-Effekt. Und hier drin liegt quasi schon der Synthesizer-Sound für uns vorbereitet. Der braucht nur noch die richtigen Töne. Dafür stellen wir die MIDI-Einstellung hier auf External und können jetzt von einer MIDI-Spur das Ausgangssignal auf diesen Vocoder routen. Und schon singt der Synthesizer mit den Noten, die hier auf der MIDI-Spur liegen. And you know
My heart won't stay in places for long. I just hope that you know that I'm still figuring out how to use my goodbyes without letting you down. Wunderschöne Nachricht, dass der wieder zurückgekehrt ist in Cubase 13 und ich möchte mir diesen Vocoder mit euch gerne im Detail anschauen und zwar am Samstag hier auf dem Kanal. Ja, das sind aus meiner Sicht die wichtigsten Highlights im neuen Cubase. Allerdings gibt es noch jede Menge weitere Verbesserungen und neue Funktionen hier drin. Zum Beispiel Performance-Verbesserungen unter Windows für die Video-Engine und für das Handeln mehrerer Fenster. Es gibt neue Funktionen beim Importieren von Spuren, die Videospuren haben jetzt Track-Versions und vieles mehr. Ja, wenn du mehr dazu erfahren willst, schau mal unter das Video. In der Videobeschreibung stehen die Links zur Steinberg-Website zur neuen Cubase-Version. Außerdem, wenn es dir gefallen hat, nimm dir gerne ein Abo mit und like und kommentiere dieses Video, denn dann schlägt dir YouTube meine nächsten Videos auf der Startseite vor und da schauen wir uns wie gesagt viele der Funktionen im Detail an. Ich persönlich finde die Neuerung für jede der Cubase-Versionen so wertvoll, dass sich ein Update aus meiner Sicht lohnt. Als Cubase Elements-Nutzer würde ich das an sich schon für Iconica Sketch machen. Solche hochwertigen Orchesterinstrumente, die standardmäßig in Elements mit dabei sind, das ist Hammer. Und als Cubase Pro-Nutzer würde ich es wahrscheinlich sogar schon für Vocal Chain für diesen neuen Multi-Effekt kaufen. Das vereinfacht den Prozess beim Stimmenabmischen so gewaltig und hat so eine tolle Klangqualität, lohnt sich. Und diese vielen Workflow-Verbesserungen auch bei grundlegenden Funktionen machen insgesamt das Arbeiten, glaube ich, wesentlich intuitiver und leichter. Also ganz viel Spaß beim Entdecken von Cubase 13. Und wenn du gerade in Cubase einsteigst, gibt es hier ein tolles Einsteigervideo mit Cubase Elements 13, produzieren wir darin in 20 Minuten deinen ersten Song. Eine kreative Zeit und bis zum nächsten Video. Macht's gut!